Rennert Lake, eine friedliche Ortschaft an einem idyllischen See gelegen, wird von skrupellosen Gangstern ins Chaos gestürzt. Gnadenlos schalten sie jeden aus, der sich ihnen in den Weg stellt. Aber ein Mann nimmt den Kampf gegen die Gangster auf. Sheriff Jack Steiger. Er vertraut seinem Colt und seiner Schnelligkeit. Lass den Kleinen laufen. Meine Geisel nützt dir nichts. Die Gangster ermorden Jacks Frau, verkrüppeln seine Hand und jagen seine Stadt in die Luft. Sie töten seine Freunde. Und sie töten seinen Lebensinhalt. Aber er nimmt furchtbare Rache. Fästgarten. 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017